Hallo, liebe Freunde. In dieser Phase der Teppichreinigung prüfen wir zuerst jeden Teppich sorgfältig, um zu sehen, wie stark er verschmutzt ist und ob es Flecken gibt. Danach beginnen wir mit speziellen Reinigungsmitteln und modernen Geräten. Zuerst kommt der Teppich in die Staubentfernungsmaschine, wo er mit Wasser gereinigt wird, um den gesamten Staub zu entfernen. Anschließend tragen wir die Reinigungsmittel auf und arbeiten gründlich mit der Bürstenmaschine, um sicherzustellen, dass alle Flecken entfernt werden. Am Ende wird der Teppich vollständig gespült und kommt in die Trocknungsphase. So wird der Teppich wieder komplett sauber wie neu, frisch und makellos.